السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der verheißene Messias, a.s., hat einmal über das finanzielle Opfer gesprochen und gesagt, dass auf der Welt der Mensch sein Geld sehr liebt. Das ist auch der Grund, weshalb in der Traumdeutung steht, dass wenn jemand sieht, dass jemand sein Herz hinausgenommen hat und jemandem gegeben hat, dann bedeutet das Finanzen und Geld. Der verheißene Messias sagt weiter, das ist auch der Grund dafür, dass die wahre Gottesfurcht und der wahre Glaube damit verbunden ist, dass Allah sagt, ihr könnt wahre Rechtschaffenheit niemals erlangen, solange ihr nicht von dem spendet, was ihr liebt. Denn der verheißene Messias sagt, dass die Barmherzigkeit und der Mitleid mit dem Menschengeschlecht bedeutet zu einem großen Teil, dass man dafür Geld ausgibt. Ohne dies kann der Glaube nicht vollständig sein und nicht als ein vollkommener Glaube gelten. Danach sagte der verheißene Messias weiter, solange der Mensch nicht sich aufopfert und anderen etwas gibt, kann er einem Menschen oder einem anderen nicht nützlich sein. Für die Barmherzigkeit und den Mitleid mit anderen ist die Aufopferung sehr notwendig. Und in diesem Vers, Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wurde über diese Opferbereitschaft gesprochen. Das Spenden auf dem Wege Allahs ist eine Segnung und eine Glückseligkeit des Menschen und ist ein Maßstab für seine Rechtschaffenheit und Taqwa. In diesem Zitat hat der verheißene Messias ﷺ, in einem anderen Zitat sagt der verheißene Messias ﷺ, Gott das Wohlgefallen Gottes, das zu wahrer Glückseligkeit führt,
kann nicht erlangt werden, solange man nicht temporär Prüfungen durchmacht und Leid erfährt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, gesegnet sind jene Menschen, die für das Wohlgefallen Allahs sich nicht um das Leid scheren, denn die ewige Glückseligkeit und die ewige Ruhe bekommt der Mensch nach diesem Schmerz und nach diesem Leid. Heutzutage denkt die Welt, dass das Aufsammeln von Geld und das Ausgeben für den eigenen Luxus dazu führt, dass man Ruhe erlangt oder dass man Glück erlangen könnte. Aber ein Gläubiger ist davon überzeugt, der wahrhaft sich mit dem Glauben befasst hat und den Glauben kennt, er weiß, dass Allah sicherlich die weltlichen Güter für die Menschen geschaffen hat, aber der wahre Sinn des Lebens ist das Wohlgefallen Allahs, ist die Beschreitung der Wege der Taqwa und die Erfüllung der Pflichten Gottes und die Erfüllung der Pflichten seiner Schöpfung. Allah hat dieses Thema in diesem Vers erläutert und der verheißene Messias al-Islam hat diesen Vers erklärt, nämlich wahre Ruhe erlangt man, indem man fromme Taten begeht, rechtschaffene Taten begeht und nicht indem man Geld aufsammelt. Und Rechtschaffenheit kann man nicht in ihrem höchsten Maße erlangen, bis für Allah und für seine Schöpfung nicht das ausgegeben wird, was man liebt, das Geld, das man liebt, dass man das für Allah und für seine Schöpfung ausgibt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, Geld und Eigentum ist etwas, das der Mensch sehr liebt. Wenn wir überprüfen, dann sehen wir, dass der Großteil der Unruhe und der Kriege der Welt damit zusammenhängt, dass die Menschen Geld lieben und nach Geld streben und nach Macht und Reichtum streben. Ein weltlicher Mensch weiß nicht einmal, dass wenn er viel Geld besitzt, wie er dieses Geld ausgeben muss. In diesen Ländern, in diesen westlichen Ländern, die als fortgeschrittene Länder gelten, ist es sicherlich so, dass es hier sehr reiche Menschen gibt. Aber was sind ihre Ausgaben? Wie geben sie das Geld aus? Was haben sie für Möglichkeiten, ihr Geld auszugeben? Es sind Casinos, dort verbringen sie ihr luxuriöses und abschweifendes Leben, dann Glücksspiele. Auch in den muslimischen Ländern und Muslime gibt es auch, die hierher kommen und ausschweifen. Und es gibt sogar in muslimischen Ländern solche Stellen, wo auf diese Weise ausgegeben wird. Vor einiger Zeit habe ich in einer Zeitschrift gelesen, es gab eine Werbung für ein Eis und das war eine Werbung in einem Hotel von Dubai und 2 Kugeln Eis haben $850 gekostet, weil ein Safran von einem bestimmten Ort verwendet wurde und so weiter und so fort. Und das wurde mit Gold auch verarbeitet. Für den Wert von $850 kann man eine ganze Familie eines armen Landes versorgen. Aber
diese Menschen verschwenden dieses Geld für ein Glas Eiscreme. Diejenigen, die so viel Geld besitzen, wissen gar nicht, wie man dieses Geld auszugeben hat und wie man dadurch Ruhe erlangen kann. Sicherlich geben sie das Geld aus, aber sie geben es aus für ihren Luxus, für die Befriedigung ihrer Luxusgelüste und nicht für das Wohlgefallen Allahs. Aber Allah sagt, und der verheißene Messias al-Islam hat dies erläutert, dass wahre Gottesfurcht und wahrer Glaube und die Zufriedenheit Gottes es verlangt, wenn man im Glauben sich stärken möchte, dann sollte man nicht in diesem Luxus das Geld ausgeben, sondern Barmherzigkeit mit der Schöpfung Allahs pflegen. Wenn dies nicht passiert, dann könnt ihr nicht das Wohlgefallen Allahs erlangen. Für was das Mitleid gegenüber der Schöpfung angeht, so muss man sich sowohl um die Bedürfnisse der armen und bedürftigen Menschen kümmern, als auch versuchen, sie zu Gott zu führen und Gott näher zu bringen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war stets unruhig dafür, und auch im heiligen Koran wird darüber berichtet. Und Allah hat daraufhin zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt: Willst du dich etwa zu Tode grämen? Aufgrund dessen, dass sie nicht glauben? Was war denn sein Zustand, das dazu geführt hat, was war der Zustand, der dazu geführt hat, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam unruhig war? Es war die Ferne von Gott jener Menschen, dass diese Menschen fernab waren von Gott und vom Glauben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahm die Qualen auf sich, damit diese Menschen, weil diese Menschen nicht glaubten und deswegen, weil Allah sie deswegen nicht erlösen wird. Und auch in dieser Zeit, wo man den Armen helfen muss, ist es für uns Ahmadis neben der spirituellen Bedürfnisse, ist es auch wichtig, dass wir Geld ausgeben dafür. Denn die Vervollkommnung der Verbreitung des Glaubens und des Islams ist dem verheißenen Messias al-Islam auferlegt worden. Jene Rechtleitung, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für die gesamte Menschheit gebracht hatte und für dessen Verbreitung der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam unruhig war, das ist die Zeit, um dies zu erfüllen und zu vervollständigen. Eine Zeit, in der es alle Mittel gibt. So wie diese Aufgabe dem verheißenen Messias al-Islam gegeben wurde, genauso wurde nun diese Aufgabe seinen Anhängern gegeben. Es ist die Aufgabe jener Leute, die versprechen, dass sie den Glauben der Welt vorziehen werden. Reiche Menschen geben das Geld für ihren Luxus aus. Und dieser Luxus und diese Ausgaben sind so hoch, dass sie gar nicht wissen, wo sie ausgeben sollen. So groß ist ihr Reichtum. Nachdem sie ihre Bedürfnisse erfüllt haben, wissen sie nicht, wohin mit dem Geld. Weil ihr Glaube ist leer und auch ihr Mitleid mit der Welt und mit der Bevölkerung ist leer. Deswegen sehen wir nur Ausschweifungen und Luxus. Aber ein gläubiger Mensch ist jener, zu dem Allah sagt, dass nicht bloß
das Geld, sondern um wahre Rechtschaffenheit zu erlangen und um die Zufriedenheit Allahs zu erlangen, sollst du Qualen und Leid durchmachen und so von jedem Geld spenden, was du liebst. Sicherlich gibt es auch einige reiche Menschen, die für Wohltätigkeitszwecke ausgeben, die spenden, aber ihre Spenden sind verglichen mit ihrem Einkommen, haben sie gar keinen Wert und sie sind auch nicht regelmäßig in diesen Spenden. Mit guter Absicht und mit rechtschaffenen Absichten regelmäßig zu spenden, das ist das Kennzeichen nur des Gläubigen. Und in dieser Zeit ist es die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die Jamaat der Gläubigen, die gemäß einem Nizam diese Ausgaben tätigt, die für die Verbreitung des Islams diese Ausgaben tätigt. Und dort gibt es verschiedene Mittel, durch die das Tabligh gemacht wird und Barmherzigkeit und Mitleid mit der Schöpfung getan wird, dafür Geld ausgegeben wird. Und es gibt viele Menschen, die Leid auf sich nehmen und dies ausgeben, mit der Überzeugung, dass diese Ausgaben auf der einen Seite die Nähe Gottes, das Wohlgefallen Gottes zu sich ziehen werden, und auf der anderen Seite haben sie auch die Ruhe und Beruhigung, dass diese Dinge richtig und gerecht ausgegeben werden. Selbst fremde Menschen müssen dies zugeben, dass das Nizam der Jamaat und die Ausgaben und das Finanzsystem der Jamaat perfekt ist. Unser Muballigh von Kababir hat ein Ereignis geschrieben, dass in Jerusalem und an der Jerusalemer Universität gab es 2 emeritierte Professoren, die uns in Kababir besuchten mit ihren Gästen, mit ihren Freunden. Und man hatte die Gelegenheit, über die Jamaat zu sprechen, über das Nizam Jamaat zu sprechen. Unter diesen Gästen gab es auch einen österreichischen Professor. Er sagte zum Schluss, das Beste, was mir an der Jamaat Ahmadiyya gefällt, ist, dass das Finanzsystem ihrer Jamaat sehr rein und transparent ist. Er sagte, dass nur mit reinem und sauberem Geld sind Sie wohl dafür vorherbestimmt, mit diesem sauberen Geld eine Revolution hervorzurufen, und möge dies für Sie gesegnet sein, Mubarakbad für Sie. Und Allah hat auch gesagt, dass das reine Geld sehr wichtig ist für dieses System, denn Allah hat gesagt, ihr sollt von dem spenden, was rein ist, was ihr auf reine Art und Weise verdient habt und nicht aus Betrug oder indem ihr Steuern hinterzogen habt oder indem ihr falsch euch dieses Einkommen erzielt habt. Die Chanda wird auch von jenen Menschen genommen, über die man weiß zumindest, dass sie nicht auf falsche Art und Weise das Geld verdienen. Und wenn dies der Fall ist, dann nimmt das Nizam Jamaat die Chanda nicht an. Und wenn man das erfährt, wenn ich das erfahre, dann wird entweder die Chanda zurückgezahlt oder die Amtsinhaber werden entlassen, die falsch das Geld erworben haben. Man muss reines Geld spenden, nur dann kann das segensreich sein. Und wenn man dies den fremden Menschen sagt, dann geben sie dies auch zu. Selbst dieser weltliche Mensch hat gesehen, dass diese Menschen es sind, die eine Revolution hervorrufen werden. Und solange unsere Absichten rein bleiben, solange wir reines Geld erwerben und dies auf dem Wege Allahs spenden, werden wir wahrhaft und fürwahr solche Menschen sein, die eine Revolution hervorrufen können.
Und diese Revolution ist mit uns verbunden, denn das ist das Versprechen Allahs mit dem verheißenen Messias al-Islam. Wir möchten keine weltliche Revolution hervorrufen, sondern eine spirituelle Revolution. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seinen Namen möchten wir in der Welt verbreiten. Wir möchten die Einheit Gottes etablieren und die Rechte der Mitmenschen einhalten. Das sind keine menschlichen Dinge, die wir hier besprechen, sondern Allah hat dem verheißenen Messias al-Islam versprochen, dass solche Menschen ihm gegeben werden, die diese Aufgabe tun werden mit Aufrichtigkeit und mit Liebe, die für die Vervollkommnung seiner Aufgabe bereit sind, jedes Opfer zu erbringen. So beschreibt der verheißene Messias al-Islam die Treue seiner Jamaat und sagt, dass die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine solche Aufrichtigkeit zeigten, die man in der Geschichte der Welt nicht sieht. Die Gefährten haben für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam jegliches Leid ertragen und fanden es einfach, dies zu tun. Selbst ihre Heimat haben sie verlassen. Sie wurden von ihrem Eigentum, von ihren Familien getrennt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam weiter, genauso sehe ich, dass Allah auch meiner Jamaat gemäß ihrem Rang und ihrer Erhabenheit, gemäß dem Glauben der Mitglieder der Jamaat, der Rang der Gefährten war sehr hoch, aber auch in dieser Zeit war auch der Rang der Sahaba sehr hoch, die das Bait an der Hand des verheißenen Messias al-Islam leisteten. Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ich sehe, dass auch in meiner Jamaat dieser Eifer vorhanden ist. Und es gibt Menschen, die diese Aufrichtigkeit zeigen. Über die finanziellen Opfer der Jamaat sagt der verheißene Messias al-Islam, in meinen religiösen Zielen gibt es viele, die mit offenem Herzen gespendet haben. Jeder Mensch nimmt gemäß seiner Kraft daran teil. Allah weiß besser, mit welcher Aufrichtigkeit und Treue er dies tut, in diesem Chanda teilnimmt. Ich weiß, sagt der verheißene Messias al-Islam, ich bin davon überzeugt und weiß, dass meine Jamaat jene Aufrichtigkeit gezeigt hat, die mit der Aufrichtigkeit der Gefährten vergleichbar ist, die sie zu Zeiten des Leides und der Armut gezeigt hatten. Einmal hatte der verheißene Messias al-Islam über die Opferbereitschaft der Jamaat gesprochen und war verwundert und sagte, und war verwundert, wie diese Menschen bereit sind, alles zu opfern. Der verheißene Messias al-Islam hat also in seinen Anhängern jene Revolution hervorgerufen, die sie dazu führte, dass sie ihre weltlichen Gelüste beiseite legten und den Glauben ins Zentrum rückten. Aber jene Opferbereitschaft, die er in seinen Anhängern entfachte, die an seiner Hand das Bett ablegten, ist diese etwa verloren gegangen und ist sie nur beschränkt gewesen? Wenn dies der Fall wäre, dann würden die Schritte der Jamaat nicht Fortschritte machen und nicht in Richtung Fortschritte gehen. Allah hatte dem verheißenen Messias al-Islam versprochen, dass ich deine Erhabenheit und deinen Respekt, deine Ehre in allen Ecken der Welt verbreiten werden. Und dafür werden treue Menschen kommen und eine treue Jamaat wird dafür kommen. Und das war notwendig, dass eine solche Jamaat vorhanden ist. Und das erfuhr der verheißene Messias al-Islam von Allah und prophezeite, dass nach ihm das Nizam al-Khilafat etabliert werden würde, welches seine Aufgabe vervollkommnen würde. Und mit dem
wenn man sich mit dem verbindet, dann würden die aufrichtigen Menschen diese Aufgabe auch erledigen. Und heute sehen wir, wie Allah seine Versprechen erfüllt. Es gibt eine Jamaat von aufrichtigen Menschen, die mit dem Khilafat verbunden ist und sich mit dem Khilafat verbinden, ihr Leben, ihr Eigentum, ihre Zeit opfert. Heute werde ich das neue Jahr von Tehrik-e-Jadid bekannt geben. Deswegen werde ich auch einige Ereignisse dieser aufrichtigen, opferbereiten Menschen präsentieren, die mit dem finanziellen Opfer zusammenhängen. Nicht nur in reichen Ländern, sondern auch in armen Ländern und ganz neue Ahmadis. Selbst diese werden von Allah geführt und es ist verwunderlich, wie Allah dies tut. Trotz Armut tun sie dies. Mubarak in Charge von Gini Kanakari schreibt, dass es hier eine Jamaat gibt, Sumbeavi. Der Imam der Moschee mitsamt seiner ganzen Gemeinde hat die Jamaat akzeptiert und als man ihn über das finanzielle System der Jamaat aufklärt und über Tehrik-e-Jadid, da sagte er, ich selber habe große Vorträge über Chanda und Zakat gehalten, aber eine solche Finanzsystem habe ich nirgendwo vorgefunden und noch nie gehört, dass es so etwas auch gibt. Und er gab sofort seine Chanda und sagte, ich verspreche Ihnen, dass ich jeden Monat und meine Jamaat wird jeden Monat die Chanda zahlen. Das sind jene Menschen, die in den armen Regionen leben und das sind sehr, sehr arme Menschen, die viel ärmer sind als die ärmsten Menschen von Europa, aber was ihre Opferbereitschaft und Aufrichtigkeit angeht, sind sie ganz oben. Das ist aber nicht nur die Geschichte eines Landes, sondern in vielen Ländern weht dieser aufrichtige Wind. Gini Kanakri habe ich erwähnt. Mubarak von Elfenbeinküste schreibt auch, dass wir für das Tabligh in ein Dorf gingen und dort die Botschaft der Jamaat übergaben. Alle Männer wie Frauen hörten unserem Tabligh sehr aufmerksam zu. Ein Freund sagte, es gibt viele Menschen, die hier zum Tabligh gekommen sind, aber diese schöne Botschaft haben wir noch nie gehört. 300 Menschen nahmen sofort die Jamaat an und akzeptierten die Jamaat. Danach wurde ihnen über das Mali-System, über das Finanzsystem der Jamaat erklärt und über Tehrik-e-Jadid und man sprach auch darüber, dass das Tehrik-e-Jadid ja heute zu Ende geht, damals. Und der Imam und Chief dieses Dorfes sagte zu seinen Dorfbewohnern, wir sind heute Ahmadis geworden und sind heute Teil von Ahmadiyyat geworden, aber in jeder Hinsicht werden wir in diesem gesegneten Projekt folgen. Und die Dorfbewohner sammelten 10.000 Franken und gaben dies für Tehrik-e-Jadid. Dann ein weiteres Beispiel von Opferbereitschaft in Tansania, ein weiteres Land aus Afrika. Dort gibt es die Region Mwanza und es gab einen Menschen, der 200.000 Schilling versprochen hatte und er hatte schon 100.000 Schilling gespendet und 100.000 wollte er noch spenden. Im Oktober schrieb Amisab schreibt, dass man ihn im Oktober aufmerksam machte, dass er noch 100.000 Schilling für Tehrik-e-Jadid zahlen möchte und es schon Oktober ist und nur ein Monat da ist und er sagte, ich bin auf einer Reise und ich versuche, was zu unternehmen. Und er schickte einen Busfahrer und gab dieses Geld und sagte, das ist meine Chanda und es ist wichtig, dass das ankommt. Du sollst, wenn du sofort da ankommst, dem Muallim geben. Und er gab ihm die Adresse. Und dieser Busfahrer kam zur Bushaltestelle und rief den Muallim Sahib an und sagte, ich habe etwas für Sie, nehmen Sie das mit. Als der Muallim Sahib dort ging, um die Chanda zu sammeln, sagte der Busfahrer zum Muallim, dass er auch Ahmadi werden möchte.
Die Familie dieses Busfahrers war schon Ahmadi, aber er selber wollte kein Ahmadi erst werden. Er war nicht überzeugt. Aber dann sagte er, diese Sache hat mich so sehr überzeugt, dass in dieser weltlichen Zeit, wo der Mensch sein Geld liebt, und wir sind sehr arme Menschen, aber Gott hat solche Menschen geschaffen, die auf dem Wege Allahs spenden und so wahrhaft Zufriedenheit erlangen. Dieser Ahmadi, der Freund, der durch den Busfahrer sein Geld geschickt hatte, das führte dazu, dass auch dieser Nicht-Ahmadi zu einem Ahmadi wurde. Das sind die aufrichtigen, mit reiner Absicht getätigten Chanda, deren Resultate sofort kommen, deren Ergebnisse sofort kommen. Die finanzielle Opferbereitschaft, die man aus seinem geliebten Geld macht, hat dazu geführt, dass eine weitere Seele Erlösung fand oder gewonnen wurde. Eine reine Seele. Und so zeigt Allah die Früchte. Dann schreibt Amir Sahib von Senegal, dass ein Mitglied der Jamaat, Umar Sahib, sein Vater war nicht Ahmadi, und er kam aus Guinea Conakry und war sehr krank, und die Ärzte verschrieben ihm eine Operation der Prostata, aber er hatte kein Geld, dass er die Operation seines Vaters durchführen lassen konnte, und er konnte auch nicht dieses Geld ausleihen. Es war sehr viel. Er war sehr besorgt. Es war die erste Woche von Oktober, und als ich über Tehrik Jadid, der Amir Sahib sagt, als ich über Tehrik Jadid aufmerksam machte, kam Umar Sahib am nächsten Tag zum Missionshaus und sagte, ich möchte Tehrik Jadid Chanda zahlen. Amir Sahib sagt, ich wusste, wie es ihm geht, und ich sagte zu ihm, Ihnen geht es so schlecht, Ihr Vater ist krank, wie werden Sie das tun? Er sagte, Sie haben gestern eine Khutbah gehalten, eine Freitagsansprache gehalten und gesagt, dass man mit Allah ein Geschäft eingehen sollte, und ich bin gekommen, um ein Geschäft mit Allah einzugehen. Deswegen bitte nehmen Sie meine Chanda und geben Sie mir das Receipt, die Quittung. Amir Sahib sagt, als ich nach 2 Tagen zu ihm nach Hause ging, um seinen Vater zu besuchen, war sein Vater draußen auf dem Stuhl, und Umar Sahib kam und sagte, heute ist mein Geschäft aufgegangen. Durch die Segnung Gottes ist mein Vater gesund und er hat keine Schmerzen mehr. Nach 2 Tagen untersuchten die Ärzte und sagten, diese Operation ist nicht mehr notwendig. Und nach diesem Ereignis machte sein Vater auch das Bett. Das sind manchmal Geschäfte, die Allah eingeht. Ich habe letzte Woche auch über eine Person gesprochen, wie dieser Mann die Moschee finanzierte und wie Allah auf besondere Weise für ihn dafür sorgte, dass er so viel Geld bekam. Ein weltlicher Mensch könnte dies als Zufall ansehen, aber jene, die an Gott glauben, die wissen, dass wahrhaft das die Segnung Gottes ist. Aus Kongo, Kinshasa, gibt es eine Jamaat, Kokundoto, Jamaat Gunda und Ayub Sahib, der so heißt. Er sagt, ich war früher nicht in den Jamaat-Diensten beschäftigt, mein Sohn war immer krank und ich musste sehr viel ausgeben für seine Behandlung. Dann sagt er, ich wurde als Sekretär Mal in der Lokal Amla genommen und ich dachte mir, wenn ich jetzt Sekretär Mal bin, dann muss doch auch meine finanzielle Opferbereitschaft sehr hoch sein. Ein Mensch, der so weit weg wohnt, und dieser arme Mensch sagt, ich wurde zum Sekretär Mal gemacht und sollte auch mehr ausgeben als andere. Er sagt, dass er anfing, Chanda zu zahlen. Und
Er sagt, dass mein Sohn jetzt wieder gesund ist und das alles ist ein Resultat von den Diensten an die Jamaat. Was die Opferbereitschaft angeht, so ist das ein Thema, das man nicht verstehen kann, solange man diese Ereignisse nicht versteht. Wenn man das Niveau der armen Menschen sieht, dann versteht man dies. In Gambia gibt es eine Frau, die die Ahmadiyyat akzeptierte, im Dorf Juida. Und als man über das Tehrik-e-Jadid sie aufklärte, da antwortete sie, dass ich nur 100 Delassi habe für Reis. Und sie sagte, dass ihr Sohn, einziger Sohn, seit 2 Jahren verschwunden war. Und die Menschen sagen, dass er bestimmt verstorben ist. Aber die Frau sagte, ich werde es aushalten. Ich werde von irgendwo Essen bekommen. Ich möchte das für Tehrik-e-Jadid ausgeben. Und Allah wird selbst für mich sorgen. 3 Tage nach diesem Ereignis kam der Sohn, der seit 2 Jahren verschwunden war, zu ihr und hatte viel Reis, 10 Säcke Reis und auch Geld mit sich. Und dieser Junge sagte, dass er in dieser Zeit Bau gelernt hat und er hat jetzt große Aufträge in der Stadt. Und diese Frau sagte, es ist meine finanzielle Opferbereitschaft und die Segnung dieser Opferbereitschaft, die dazu geführt hat, und ich werde immer daran teilnehmen. Sind es etwa keine Revolutionen, die in diesen Menschen entstehen, die so weit weg wohnen, die aufgrund des Glaubens an den verheißten Messias al-Islam entstehen? Sicherlich ist dies so. Schauen Sie, wie hoch ihr Glaube war, dass sie sich nicht darum kümmerte, wie es ihr geht. Und Allah, schauen Sie, wie Allah sie belohnte und wie Allah mit ihr umging. Mubalik Silsila von Mali schreibt, eine Ahmadi-Frau, die ungefähr 80 Jahre alt ist, zahlt regelmäßig Chanda. Einmal kam sie von einem Kilometer, lief sie 1 Kilometer lang von ihrem Haus zur Moschee und es war sehr heiß in Mali, es ist sehr heiß. Und er sagte, der Muallim, hätten Sie mir gesagt, wäre ich zu Ihnen gekommen, um die Chanda zu nehmen. Aber sie sagte, seitdem ich weiß, was die finanzielle Opferbereitschaft ist, möchte ich nicht, dass ich den Lohn dafür nicht bekomme. Ich bin zu Fuß gekommen, damit ich dieses Geld, was ich für die Rikscha ausgegeben hätte, auch für die Chanda gebe. Das ist das Niveau jener Menschen, die so weit weg wohnen, in weit entlegenen Orten der Welt. Allah segnet den Glauben der Ahmadis. Durch persönliche Erfahrungen stärkt er den Glauben der Ahmadis. Und jedes Ereignis zeigt dies deutlich. Der Muallim von Benin, Zikriya Sahib, sagt, dass seine Jamaat Sindhipota, dass ihr Sadr, ihr Präsident, den Job verlor. Und in diesen Tagen wurde über Tehrik-e-Jadid aufmerksam gemacht. Nach einiger Zeit sagt er, als ich über die Chanda aufmerksam gemacht wurde, war ich sehr besorgt und ich betete zu Gott, O Allah, schaffe ein Mittel, dass ich die Chanda der Tehrik-e-Jadid zahlen kann. Und er sagt, dass auch die Nacht sehr unruhig verging. Morgens, als ich Fajr verrichtete, ging ich in ein Dorf, um nach einem Job zu suchen. Ich fand keinen Job, aber ein Mann ging, um sein Vieh zu verkaufen. Ich half ihm etwas. Und dieser Mann
gab mir 500 Franken. Er sagt, ich besorgte mir für 200 Franken etwas Essen, 100 Franken gab ich meinem Sohn, der zur Schule ging, und 200 Franken gab ich für die Chanda. Er sagt, dass Allah dieses kleine Opfer so sehr segnete, dass 4 Tage nach der Chanda ich einen Job bekam und so schnell habe ich eine solche Arbeit bekommen und das kann kein Zufall sein, sondern eine Segnung Gottes. Es gibt aus Afrika Ereignisse, aber es gibt genauso aus Indien Ereignisse. Der Inspektor für Tehrik Jadid schreibt, in Andhra und Telangana, in den Bundesländern Shahabuddin Sahib, er sagt, dass aus Hyderabad ein Mensch sehr arm ist und er gehört einer armen Familie an, aber er gründete eine Existenz und hat mit 20.000 Rupien eine Existenz gegründet und während der Gebete schließt er immer sein Geschäft. Das ist der wahre Rang eines Gläubigen, dass er sich nicht um das Geschäft kümmert, wenn es Gebetszeit ist. Er sagt, dass er im Jahr ein monatliches Einkommen im Tehrik Jadid spendet und auch dieses Jahr hat er 60.000 Rupien im Tehrik Jadid gespendet. Er lebt in einem Miethaus und in einer Mietwohnung und ich sagte zu ihm, dass Sie doch ein Haus kaufen können. Er sagte, nein, lassen Sie laufen, so wie es läuft. Die Welt geht Richtung Zerstörung und wieso soll ich Geld sammeln? Warum soll ich nicht auf dem Wege Allahs spenden? Genauso aus Pakistan, Naib Wakilul Mal schreibt, dass aus Sialkot dass er einen Khadim traf. Er hatte 15.000 Rupien versprochen und ich sagte zu ihm, dass sie doch 100.000 Rupien spenden sollten und er stimmte dem zu. Er hatte ein Geschäft und verkaufte Schuhe, exportierte Schuhe. Er gab erst 5.000 Rupien, dann 10.000 Rupien und dann 15 und dann 100.000. Und jetzt sagte er, aufgrund dieser Segnung der Chanda hat er diese Firma, die er gemietet hatte, hat er selber gekauft und sein Geschäft läuft sehr gut. Genauso Indonesien, da schreibt unser Muballigh, dass dort eine Person gesagt hat, wenn ich ein Motorrad hätte, dann würde ich ganz einfach mit meinem Sohn Jumma verrichten können. Und unser Muballigh sagte, beten Sie und zahlen Sie regelmäßig Chanda. Er gab seine Chanda und die Chanda seiner Familie für Tehrik Jadid. Und nach kurzer Zeit segnete Allah ihn so sehr, dass er ein Motorrad kaufen konnte und in diesem Haus. Und er hat jetzt 3 Motorräder und er hat Wasiat gemacht und hat mehr Einkommen. Auch in Kanada gibt es, und Amisa beschreibt, dass einige von 5.000 gezahlt haben, 1.000 versprochen hatten und auch jetzt gezahlt haben. Und sie haben es gezahlt schon zu Beginn, damit sie die Segnungen Gottes bekommen. Und auch für die Moschee haben sie $20.000 gezahlt. Hier gibt es auch viele glaubensstärkende Ereignisse. Eine Frau sagt, dass sie $1.000 versprochen hatte, aber kein Geld hatte. Und abends rief ihr Mann an und sagte, eine Person hat uns Geld gegeben. Und sie sagte, das sind bestimmt $1.000. Und er sagte, woher weißt du das? Sie sagte, ich war besorgt, dass ich Tehrik Jadid zahlen möchte und $1.000 zahlen möchte. Und ich wusste, dass Allah dies bestimmt dafür gesorgt hat und so viel uns gegeben hat. In den europäischen Ländern gibt es neue Jamaats, die gegründet werden. Ein Muballigh aus einer neuen Jamaat schreibt, dass es dort sehr arme Menschen gibt und viele haben überhaupt kein Einkommen, keine Einkommensquelle. Sie werden vielleicht von ihren Verwandten unterstützt oder sie arbeiten 1, 2, 3 Tage. Ein älterer Ahmadi, der gerne für die Jamaat arbeitet und
seine ganze Zeit der Jamaat widmet. Aber auch wenn er keine Jamaat-Arbeit leistet, dann versucht er, irgendetwas zu tun, was der Jamaat nützen könnte. Seit einem Jahr hatte er Dosen gesammelt, damit er diese der Recyclingfirma geben könnte und etwas dafür bekommen könnte. Und er sammelte diese ein ganzes Jahr lang und gab es der Firma und bekam $30 für das ganze Jahr. Er kam direkt zum Missionshaus und gab $10 Chanda für Tehrik-e-Jadid und sagte, das war mein Versprechen für Tehrik-e-Jadid. Und alles, was er im ganzen Jahr tut, der ganze Fleiß, den er tut, 1/3 davon gab er, also der Jamaat, 1/3 seines Einkommens. Aus Deutschland schreibt der Sekretär Tehrik-e-Jadid, dass eine Frau, die ihren Namen nicht sagen möchte, ins Tehrik-e-Jadid-Büro kam und ihren ganzen Schmuck für Tehrik-e-Jadid gab. Und dieser Schmuck war so viel, dass der Tisch voller Schmuck war. Es gab Ketten und Ringe und Armreife und viele andere Sachen. Aber sie sagte, ich möchte nicht, dass mein Name irgendwo zum Vorschein kommt, damit ich nur für Gott spende. Schmuck ist eine Schwäche der Frau. Aber die Ahmadi-Frauen sind solche, die auch diese Opfer erbringen. Auch hier habe ich eine Ahmadi-Frau getroffen, die sagte, ich möchte meinen ganzen Schmuck, hatte ich für die Chanda ausgegeben in der Moschee oder irgendwo anders. Aber meine Schwiegereltern haben gefragt, warum ich das gemacht habe. Und sie fügen mir deswegen auch Leid zu oder fragen mich, warum ich dies getan habe. Allah gibt den Menschen, die Gutes tun und die für ihn opfern. Und auch diese Frau, die Opfer erbracht hat, wird Allah inshallah viel mehr geben. Aber diese Menschen sollten sich Sorgen machen, die irgendjemanden daran hindern, finanzielle Opfer zu erbringen. Allah ist es, der Geld gibt, und er kann auch von jenen Menschen, die undankbar sind, wegnehmen das Geld. Deswegen solche Menschen, in deren Herzen solche Gedanken kommen, sollten viel Istighfar machen. In Russland gibt es auch viele Ereignisse. Ein Freund Linar Sahib sagt, dass er sehr arm war, es ging ihm nicht gut, er lebte in einer Mietwohnung und hatte viele finanzielle Schwierigkeiten. Aber seine Pflichtchandajat Tehrik-e-Jadid zahlte immer gemäß seiner Kraft. Und er sagt, dass meine Frau einen Job bekam und die Kinder auch Geld bekamen, und jetzt haben wir 2 Autos und uns geht es viel besser. Er sagt, all das ist die Segnung Gottes und die Segnung der Chanda, die ich gezahlt habe. Früher war ich sehr arm und heute hat Allah uns viel gegeben. Das ist ein Mann aus Russland. Auch ihn hat Allah gesegnet, einen Menschen aus Afrika, aus Indonesien, aus anderen Ländern, aus Europa. Überall segnet Allah die Menschen. All das, dieser Umgang Gottes, beweist, dass Allah das Versprechen, das er dem Vers Messias Islam gemacht hat, dass er eine solche Jamaat gründen wird, deren Glauben stark sein wird, die zu Allah gehen, und Allah stärkt ihren Glauben. Wir sehen, dass Allah dies erfüllt hat und erfüllt. Was finanzielle Opfer angeht, es gibt so viele Ereignisse, die ich bekommen habe, aber es war schwierig, einige auszuwählen, und ich habe nur einige präsentiert. In jedem Land, fast in jedem Land, wie ich gesagt habe,
segnet Allah die Menschen, die auf Gott vertrauen und die für ihn opfern. Allah gibt ihnen viel zurück. Für einen vernünftigen Menschen ist dies auch ausreichend als Beweis für die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyyat, wie Allah aufgrund der Opferbereitschaft die Menschen segnet. Weil diese Chanda für die Verbreitung des göttlichen Glaubens aufgewandt werden und diese Menschen zahlen die Chanda, aber ihre Kosten sind viel höher. Die weltlichen Menschen und die reichen Menschen zahlen auch, spenden auch, aber ihre Einkommen sind sehr, sehr hoch. Deswegen sind die Chandas der reichen Länder werden auch dafür verwendet, um in armen Ländern etwas zu tun. Es gibt hunderte Missionshäuser, Moscheen, Krankenhäuser, die jedes Jahr gebaut werden, gegründet werden und dafür wird Geld benötigt, welches von Tehrik Jadid und Waqf Jadid erfüllt wird. Genauso MTA. Auf MTA werden Millionen Dollar ausgegeben, obwohl es auch MTA-Fonds gibt, wo Leute Chanda zahlen, aber die Ausgaben sind viel höher. Über MTA möchte ich auch sagen, dass gemäß einer Umfrage hier nicht so viele Leute MTA hören, wie es sein sollte. Oder zumindest meine Khutbat live werden nicht so sehr gehört. Die Jamaat gibt so viel aus, das gibt sie aus für die Erziehung der Jamaat. Auch wenn es einen Zeitunterschied gibt, dann sollten sie zumindest die Wiederholung sich anhören. Es gibt viele fremde Menschen, die dies hören und mir sagen, dass wir zwar nicht ihrer Jamaat angehören, aber ihre Khutbah hören. MTA ist ein Mittel, das Allah geschaffen hat, um die Menschen mit dem Khilafat zu verbinden. Und wenn sie das nicht tun, wenn sie sich mit MTA nicht verbinden, werden ihre Kinder auch weggehen. Allah wird die Versprechen der Jamaat erfüllen, inshallah. Und auch die aufrichtigen Menschen werden kommen. Und sie haben auch gesehen, wie aufrichtig die Menschen sind. Aber es soll nicht sein, dass die Neuen alles wegnehmen und die Alten nur stolz darauf bin, dass unsere Großväter Gefährten waren und wir alte Ahmadis sind. Allah ist nicht verwandt mit irgendjemandem. Wenn die Alten sich entfernen, dann bringt es ihnen nichts, dass ihre Vorväter Gefährten waren und sie verwandt mit ihnen sind. Das wird ihnen nichts bringen. Bevor sie es bereuen, sollten sie sich mit dem Khilafat verbinden. Und das beste Mittel dafür hat Allah geschaffen in Form von MTA. Das sollten sie verwenden. Es gibt auch viele andere schöne, gute Programme auf MTA, aber zumindest sollten sie die Khutbat hören. Nicht, dass Murabi Sahib uns eine Zusammenfassung gegeben hat, deswegen wissen wir, was sie gesagt haben. Das reicht nicht. Zusammenfassung ist etwas anderes, als die Khutbah komplett zu hören. Wie ich gesagt habe, werde ich nun das neue Jahr des Tehrik Jadid bekannt geben und das alte Jahr geht zu Ende und ich gebe das neue Jahr bekannt. Es ist, glaube ich, zum ersten Mal, dass dies aus Kanada getan wird. Es ist eine Segnung Gottes auf die Jamaat, dass sie so sehr verbreitet ist, dass im Jahre 1934 die Ahrar die Jamaat vernichten wollten und sie sagten, Qadian wird vernichtet werden und wir werden Qadian zu Staub und Asche verwandeln. Und Hazrat Khalif Masih Sani nahm
machte ein Tabligh-Projekt und ein Tehrik-e-Jadid-Projekt, und heute durch die Segnungen Gottes ist in jedem Land der Welt die Jamaat-e-Ahmadiyya bekannt. Und in 209 Ländern ist die Jamaat etabliert. Heute als Jamaat ist es nur die Jamaat-e-Ahmadiyya, die als Jamaat immer für die Sonne niemals untergeht. Auf der einen Seite die Ahrar, die die Ahmadiyyat vernichten wollten, und heute sehen wir, dass hier im westlichsten Teil der Welt, vom westlichsten Teil der Welt heute die Botschaft des verheißenen Messias al-Islam, sein Diener verbreitet gerade diese Botschaft in die ganze Welt. Das Versprechen, das Allah dem verheißenen Messias al-Islam gemacht hatte, geht mit Großartigkeit und Herrlichkeit in Erfüllung. Jeder Ahmadi sollte dies wissen, dass diese Dinge Verantwortungen für sie auferlegen, und es ist ihre Pflicht, dieser Verantwortung gerecht zu werden. Möge Allah die Kraft dazu geben. Nun werde ich das Neujahr des Tehrik-e-Jadid bekannt geben und auch einige Daten präsentieren. Traditionell durch die Segnungen Gottes war das Jahr des Tehrik-e-Jadid, das am 31. Oktober zu Ende ging, das 82. Jahr. Und seit dem 1. November hat das 83. Jahr begonnen. Und wie ich gesagt habe, das gebe ich hiermit bekannt. Durch die Segnungen Gottes sind gemäß den Berichten in Tehrik-e-Jadid hat die Jamaat in diesem Jahr 10.933.000 Pfund Sterling gespendet. Alhamdulillah. Dieses Einkommen ist 1,7 Millionen Pfund höher als letztes Jahr. Gemäß der Position der Jamaat ist Pakistan immer die Nummer 1. Und nach Pakistan ist Nummer 1 Deutschland, Nummer 2 Großbritannien, Nummer 3 USA, Nummer 4 Kanada, Nummer 5 Indien, 6 Australien, 7 eine Jamaat aus Mittlerem Osten, dann Indonesien, 8 Nummer 9 wieder eine Jamaat aus Mittleren Osten, dann 10 Nummer 10 Ghana und Nummer 11 Schweiz. Die Schweiz, normalerweise lesen wir nur die 10 vor, aber Schweiz hat pro Kopf sehr hohes Einkommen, deswegen wurde das mitgenannt. Gemäß dem Pro-Kopf-Einkommen ist die USA Nummer 1, dann die Schweiz, dann Großbritannien, Finnland, Singapur, Deutschland, Schweden, Norwegen, Japan, Kanada. Die Mittleren Osten, die Jamaats von Mittleren Osten sind größer als sie, was das Pro-Kopf-Einkommen angeht, aber die Namen werden nicht vorgelesen. In den afrikanischen Ländern Mauritius Nummer 1, Ghana, Nigeria, Gambia, Südafrika, Burkina Faso, Kamerun, Sierra Leone, Liberia, Tansania, Mali. Es sind 90.000 dazugekommen, 1,4 Millionen, mehr als 1,4 Millionen haben teilgenommen in Benin, in Niger und ebenso andere afrikanische Länder, Kamerun, Senegal. Hier sollte man mehr in der Welt sich drum kümmern, dass mehr Leute dazukommen. Daftar Awwal, durch die Segnung Gottes sind alle werden gezahlt von den Verwandten oder einige leben noch von den Daftar Awwal. In Pakistan die ersten 3 Jamaats sind Nummer 1 Lahore, Nummer 2 Rabwa, Nummer 3 Karachi. Und danach gemäß dem Einkommen die Städte, 10 Städte. Nummer 1
Islamabad, Multan, Quetta, Peshawar, Gujranwala, Hyderabad, Hafzabad, Miawali, Kotli, Khanewal und Bhavalpur. Und die 10 Zilla aus Pakistan, die ersten 10, obwohl sie arm sind, zahlen sie sehr viel Chanda. Sialkot Nummer 1, Faisalabad Nummer 2, Sargoda, Gujarat, Okada, Mirpur Khas, Trobak Tek Singh, Madi Bahauddin und Mirpur Azad Kashmir. In die ersten 10 Jamaats in Deutschland: Rödermark, Neuss, Weingarten, Raunheim Süd, Flörsheim, Limburg, Köln, Koblenz, Nidda und Mahdiabad. Und die 10 Local Amarets: Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Mörfelden-Walldorf, Wiesbaden, Lietzenbach, Offenbach, Mannheim, Darmstadt, Riedstadt, gemäß dem Einkommen die Jamaats aus Großbritannien: London B, London A, Midlands, North East und South. Und die 10 großen Jamaats: Masjid Fazal Nummer 1 in Worcester Park, Glasgow, Birmingham South, New Malden, Bradford, Islamabad, Gillingham, Mosque West, Wimbledon Park. Pro Kopf Einkommen: die ersten 5 Regionen: Southwest, Islamabad, Scotland, Midlands und Northeast. Und die großen Jamaats: Bromley, Islamabad, Scunthorpe, Birmingham South, Worcester Park, Gillingham, Bournemouth und Southampton, Masjid Fazal, Mosque West. Gemäß dem Einkommen in Kanada: die Local Amarat, Peace Village Nummer 1, Peace Village und Vaughan sind 2 verschiedene. Amisa. Nummer 2 Vaughan, dann Calgary, Brampton, Vancouver, Mississauga. Und in Kanada die Jamaats Edmonton West, Durham, Saskatoon South, Saskatoon North, Milton East, Ottawa West und Ottawa East und Regina. Ich dachte auch, Leitminister wird hier dabei sein. Sadr Sahib ist auch sehr aktiv, habe ich gedacht. Und auch die Menschen verdienen gutes Geld, aber sie haben keinen Platz hier erlangt. Gemäß dem Einkommen in den USA: Silicon Valley, Oshkosh Nummer 2, Detroit, Seattle, York, Central Virginia, Los Angeles, Silver Spring, Central Jersey, Chicago Southwest, Los Angeles West. In die ersten 10 Jamaats in Indien: Kerala, Calicut Kerala, Hyderabad, Andhra Pradesh, dann Pataprim Kerala, Qadian, Kannur Town Kerala, Pingari Kerala, Delhi, Kolkata Bengal, Solo Tamil Nadu. Die 10 Bundesländer von Indien: Kerala, Karnataka, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi und Maharashtra. In Indien sind seit den letzten Jahren viel passiert. Sie waren nicht so weit früher, aber jetzt ist viel passiert. In Australien die ersten 10 Jamaats. Auch hier wurde durch die Segen Gottes viel gearbeitet. Sie schreiten voran. Melbourne, Berwick, Castle Hill, ACT, Canberra, Marsden Park,
Brisbane, Logan Pesit, Melbourne, Longwan, Adelaide South, Plumpton, Melbourne East, und ebenso gemäß dem Einkommen die 10 Jamaats: Tasmania, Brisbane North, ACT Canada, Sydney, Metro Darwin, Parramatta, Melbourne Berwick, Perth, Marsden Park, Castle Hill. Möge Allah alle Beteiligten segnen, ihr Einkommen segnen, und möge er die Opfer annehmen und auch in Zukunft die Möglichkeit geben, zu opfern, und möge ihre Bindung zum Khilafat immer steigend fest sein. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.